Schießen. Okay, jetzt. Jetzt Switch, genau, genau, genau. Jetzt brauch ich Switch. Ja, einen Katana gehabt. Aber ich glaub, hinter mir ist einer. Ja. Dann geht da nach links. Okay. Ich bin nämlich tot, da ist noch einer. Der ist net gestorben. Der Typ ist net gestorben. Was? Da hängt der Katana an der Wand. Schnapp den. Den können wir wieder schießen. Ich will nur net, dass von hinten wieder einer kommt. Du hast grad eine Wand hinter dir. Ja, net, aber ja, das ballert sich trotzdem. Oh, schießen. Ja, passt da. Get fucking wrecked. Scheiß roter Vogelmandel. Guck mal die oben. Echt geil. We've reached the core. Ich glaub, jetzt haben wir's gleich durch. Was glaubst du? Hm? Ich glaub schon. Es hört sich langsam danach an. Ja, we've reached the core. Vorher war auch one more dead. Ja, das schaut ganz gut aus. Sollen wir umdrehen? Ja. Okay. Wo sind wir hergekommen? Ja, aber kann ja sein, dass hinter mir wieder einer spawnt. Na schon klar, aber wo sind wir hergekommen? Da war eine Wand. Ja, aber da kann trotzdem einer spawnen. Ja, eh, aber wo sind wir hergekommen? Wir waren schon am Bahnhof, wir waren in einer Seitengasse, wo ein LKW hergekommen ist, wir waren da schon überall, das ist wurscht. Nee, ach Gott, aber das ist, was ist das für ein Scheiß? Das ist super. Jetzt brechen sicher gleich aus die Schächte aus. Ja, irgendein Scheiß kommt jetzt auf jeden Fall. Ja. Obwohl, nein, das ist irgendeine Zwischensequenz. Ja, das ist eine Zwischensequenz. Ja, okay. Hundertprozentig. Jetzt redet wahrscheinlich der Computer gleich wieder mit uns. Wahrscheinlich rennt. Oder wir sehen uns selber wieder, wie letzte. Wahrscheinlich rennt hinter dir einer mit einem Katana, Alter. Wir haben uns selber gesehen und dann haben sie selber geschlagen. Der wartet nur drauf. Weißt du das noch? Glaubst du, das ist hinter uns einer? Nein, weiß ich nicht mehr. Aber da sind wir in so einen Serverraum gekommen und er hat so eine Virtual Reality Brille aufgehabt. Und ah ja, stimmt, ja. Dann haben wir sie selber geschlagen. Ja. Und dann Does your head hurt? Ja, genau, Does your head hurt. Alter, willst du mir jetzt nicht einreden, dass ich da bis 4 ratschen muss? Ja, renn, Alter. Ich kann nicht rennen. Das ist der meiste Sport, den du machst in deinem Leben. Ja, und das nur virtuell. Ja, eben. Ernsthaft jetzt? Da kommt sicher noch. Oder wenn wir jetzt durch sind. Der Showdown. Repeat after me. Okay, Gott sei Dank. Darf ich wieder? Ja, Alter, geil. I will hot switch into the core. Okay, das heißt, wir müssen ins Zentrum rein hot switchen. Hilft uns der Typ eigentlich? Kann das sein? Nein, der hasst uns. Egal. Nein, der hasst. Ich glaub, das ist wie Gliders. Warum war immer das Good Dog und sowas? Ich glaub, das ist wie Gliders. Ja, irgend sowas kommt da dazu, ja. Okay, jetzt haben wir's gleich durch. Ich glaub, wir haben da ein bisschen ein Stockholm-Syndrom. Take the core? Take the core? Nein, damals nicht. Sicher damals. Bist du wahnsinnig? Jetzt haben wir drei. What the fuck? Ja, so geht's halt auch. They dragged you out. Nein, nicht den Aschenbecher nehmen, du bist drin. Warum? Ich wett, du bist drin. Nein. Nein, nimm den Aschenbecher. Schieß ihm an, ja. Ja. Bist drin? Und gib ihm links. Meat Shield, Meat Shield. Ich kann die Pistole nicht helfen, ich bin am Ja. Okay, dann probier den linken. Probier den linken. Aschenbecher und am linken. Der rechte hat auch gekracht. Schon klar, aber hinter dem linken kommt er vielleicht. Die Meat Shield Strats sind nicht so schlecht. Ja. Siehst du? Die braucht so lang zum Nachladen. Den hat alle gefressen. Okay. Sieht aus. Ja, da könnte einer spawnen, wenn's Pech hast. Ja. Richtig. Ah, da liegt der Pistole. Da liegt was. Ja, kommt einer. Das hab ich, glaub ich, kein Muni mehr, ne? Ja. Schieß, schieß die Krachen. Genau. Return to the Core, sollen wir das machen? Ja. Nein, mach Ja, sicher. Lass mal nicht. Warum hören wir immer auf alles, was uns irgendein scheiß Computer sagt? Weil es ein Computerspiel so ist. Soll ich Waffen wechseln? Nein, bring alle um. Bring alle Leute um. Pistolen hast besseres Aim. Ich glaub, dass die nicht aufhören zu kommen. Jetzt wird schießen. Take the core. Der Hund, der will das mein. Draufschießen vielleicht. Der will das mein Core so richtig nehmen. Oh, der wird. Ja, probier einen Sniper, Alter. Ah, shit, die haben wir noch gern bewegt sich. Ja, der ist. Der ist daneben. Du scheiß Penner. Du wirst in Core reingehen müssen. Ja, wir nehmen die Core, oder? Ja, wurscht, zuerst machen wir Massaker. Ja, nicht, dass wir sterben da. Nein, nein, wir müssen Selbst wenn, dann war es jetzt auch nicht so schwer. Alter, Meat Shield. Rechts, rechts, rechts. Uh, der war knapp. Schau, die hören nicht auf. Der Hund hat sich sein Krachen wieder geschnappt. Oh! Bist du deppert. Fällt sie mir am Fahrt auf? Glaub ich nämlich auch. Ja, die Jungs hören nicht auf, wenn sie kommen. Na, gut. Okay. Soll ich mich reinhauen? Ja, bring nur zwei rum und dann geh ich. Jawohl. Weil die hören nicht auf, glaub ich, das Spawnen. Na. Wir machen Core, Alter. Okay, wir machen Core. Sind wir sicher wieder unterbrochen? Ja, aber noch nicht so bald. Ja. Schau jetzt auf bis 50, 58, 60, glaub ich, muss ich. Die schießen sich schon gegenseitig. Nein, das warst du, glaub ich. Ich vermute, der Typ. Ah, ja. Okay, ich muss sofort tot switchen. Bitte nicht sagen, wir müssen wieder am Anfang spawnen. Nein, okay. Ich muss tot switchen und ready. Oh! Oh! In die Schulter. Eiskalt. Schieß mal auf den Feuerlöscher. Das ist so. Feuerlöscher? Ja, in jedem Action-Movie schießen auf Feuerlöscher. Ja, dann reißt sie am Full Rage und dann. Rechts, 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 rechts! Ja, weiß ich. Du bist auch einmal schießen. Nein. Bist du deppert? Ja, von hinten kommt einer. Sonst geht. Oh! Sicher kommt von hinten einer. Der weiß, der Tommy rennt. Nach links, nach links. Bist du deppert? Schieß die Waffen, schieß die Waffen. Jawohl, jetzt. Jetzt hat das Spiel langsam. Schieß mal nach rechts, nach rechts. Na gut. Da hat er geschossen. Oh, fuck. Der Hund macht das Spray and Pray, oder? Der Hund, Alter. Weiter nach rechts. Ui. Der war daneben. Na, shit. Na, Jung. I fucked up. Ja, aber jetzt müssen wir wieder Leute schießen, bis der Scheiß kommt. Glaubst? Ja. Ja, Hot Switch, okay. Hot Switch. Na, schau. Hot Switch. Wir haben Also, du meinst, bis der Hot Switch wieder da ist. Nein, bis Hot Switch to the Core kommt. Ja, ja, sicher. Ich dachte, du meinst, wir sind wieder ganz am Anfang. Nein. Bis wir wieder bis Hot Switch to the Core kommt und dann. Der dreht sich instant um. Bist du deppert? Da, ja. Aber da liegt der Krachen. Hört, Sie sehen, da liegt der Krachen. Ich hab ja einen Krachen. Ja, aber der wird bald aus sein. Mit dem Schuss ist beide erwischen. Ja, voll. Ja. Ja, hätte, hätte, hätte. Hätte, hätte, Fahrradkette. Der ist wichtig. Boah! Ja, der Hund, der Mongo. Nimm ihn, ja, ja. Du, Alter, renn doch, Jung. Renn, ja, renn. So, von da kommen jetzt mal zwei, so wie das. Aber von hinten kommt auch einer. Ja. Oh, fuck. Schieß her und nach links Meat Shield, ja, genau. Ja, wieder ein Schuss. Jetzt ist hinter dir fix, da kommt. Boah, der Hund steht schon länger da, glaub ich. Ja, aber du. Von links kommt jetzt auch fix wieder einer, dreimal bitten. Ich wette, der Hund ist jetzt Core. Ja. Was ist da los? Ich glaub, der Core ist nicht so leiwand drauf. Wahrscheinlich nicht. Yes. Okay. Stell dir mal vor, das würde alles unter normaler Geschwindigkeit passieren, oder? Ja, um Gottes Willen, ja. Ich schaff's nicht. Ich schaff's nicht. Das will das nie schaffen. Schraubenschlüssel! Wo? Ich muss schießen. Ja, so passt. Passt schon. Executed. Ja, schauen Sie, passt schon, da kommt nämlich noch einer. Ja, da hinten. Da kommen noch mehrere. Ja, da kommt einer, da kommt einer. So, jetzt schaffst du aber zwei nicht an. Brauchst du nicht dran dreschen. Oh, bist hin, bist hin. Nein. Ja! Oh, Alter. Der war so fucking close. Der war extrem. Wie kommen denn da nur, Alter? Killing Spree. Full Rage, Killing Spree. Godlike. Man kann Hot Switch da. Focus on the core. Focus on the core. Passt, rechts, rechts. Hey, komm, geh zum Core. Puh. Damn. Aber jetzt müssen wir's, glaub ich, noch einmal machen. Ich glaub auch einmal gemacht, ja. Jetzt kommt wahrscheinlich der Showdown. Oh, fuck, das war schon heftig, Alter. 99 Prozent. Ja, das war 80, Alter, fuck. Puh. Oh. Ja, fickt's euch, Alter. Da. Da Linke hat e Pistol gehabt, Jung. Da Daniker? Da Linke. Ach so. Wer schießt das hier? Jetzt bist du hin, Alter. Jetzt stirbst du mal fix, so viel ist klar. Ja. Alter! Nein. Wo? Also, ja, Alter, wie viel Lacken kann man eigentlich, ne? Bist du deppert, der 100 Klick? Das lag das, it's all fucking skill, bro. Dass die nicht treffen, ist dein Skill. Fuck, hol den Krochen von dem, bitte, bitte tu es. Der Hund! Was ist los mit dir? Ich hätt so gelacht, wenn die hingefahren wären. Das wär geil. Ich hätt so viel gelacht. Das wär geil gewesen, ja. Da. Da ist nur einer. Ah, daneben. Und da hat er jetzt aber nicht. Ja. Ey, das war gute, gute Strategie, finde ich. Das schaffst du nie wieder. Das schaffst du nie wieder. Ich schaffe das schon, das hab ich geschafft. Na, wir werden jetzt treffen, die Typen einmal. Also, das gefällt mir nicht. Schieß ihm und renn nach links. Da hinter ihm, deswegen. Warum schießen sie die eigentlich gegenseitig an? Ja, weil sie nicht wissen, wer ich bin. Ja, weil du Körper tauschen kannst. Weil ich ja eigentlich auch ein Roter bin. Darum kann ich ja rot switchen zu dir. Du bist ein Roter. Das war schon wieder daneben. Ja. Du halt einfach hinten. Jetzt schießen wir einfach Feuerlöscher. Wir wissen, ob's geht. Ja, da oben ist das Tor wenigstens. Jetzt sieh ich's mal. Den haben wir eh die ganze Zeit. Das sehen wir die ganze Zeit schon. Sehen wir immer schon. Ich hab noch nicht gesehen. Wir haben ja die ganze Zeit gehotswitcht, eine. Ja, aber in dem Level hab ich noch nicht gesehen. Also doch. Echt? Rechts, weiter nach rechts, ja. Ja, genau. Vor dem hab ich auch ein bisschen Angst. Ist da wer links von dir? Nein. Links ist eine Wand, aber der ist daneben. Ja. Ah! Oh, da ist ja links. Oh, hab ich ja recht gehabt. Ich dachte, du stehst neben einer Wand. Oh, okay. Ich hab nämlich auch gedacht, dass da nichts mehr ist. Ja, der hat doch eine AK oder so gehabt. Nein, der hat eine Shotgun. Der hat eine Shotgun. Ich glaub, ich vertrau mich da nicht. Ich vertrau mich da nicht. Du hast halt überhaupt keine Protection dahinter. Ja, aber bleib bei dem Pfosten. Aber da kann keiner spawnen. Bleib beim Pfosten. Bin ja beim Pfosten. Pfosten. Ja, Pfosten da. Hinter dir ist fix einer. Nein, aber links, links, da, genau, da kommt keiner. Ja, warte mal. Wow! Okay, fuck. Der trifft dich nicht. Ja, der Katana, ja. Aber trotzdem killen wir mal. Ja, super. Ja, klar. Jawohl. Gute Sache. Genau. Na, den zuerst. Nach rechts oder links passt. Ja, links, ja. Das schaut gut aus, jawohl. Oben! Ah, ist rechts. Rastafarian. Zagarian. Das ist shit, Mann. Rechts! Ja, komm, Alter, das müsstest du wissen. Aber der hat ihn getroffen. Ja, sicher hat er ihn getroffen. Hast du das gesehen? Aimbot. Ja, das auch. Ja, wirklich Aimbot. Ja, Aimbot, ja. Fuck! Auf die Distanz ist das eine Huhr. Das ist jetzt düster. Jetzt kannst du den Feuerlöscher schnappen. Wo ist denn der Feuerlöscher? Der hängt an der Wand. Bist du deppert? Oh! Fuck! Ja, da hab ich mich schnell bewegt. Mhm. Oh, das ist schon wieder schwer. Gehen ans nächste. Dann unten den Schalter. Und her. Na, du scheiß Arschloch! Dann flucht schon wieder wie ein Arschkotz. Ja, Alter. Den muss ich doch treffen. Oder du bist weniger. Du liegst. Das trifft nicht, aber. Ah, doch, doch. Der hat getroffen! Nein, nicht so. Links, du kannst links oder rechts? Am Monitor links. Pre-Fire, Pre-Fire. Genau. So. Ja, so. Ja. Nein, daneben. Oh, 25, okay. Scheiße. Fuck. Der hat sogar scheiß automatische. Weil da haben sie die Schüsse. Oh, Alter, der hat den cool zerschossen. Das war zu wenig. Ja. Bist du deppert? Alter! Oh! Scheiße, du bist drin! Ja! Oh, fuck! Ah. Ja gut, da waren zwei, Alter. Das gibt's ja nicht. Wir brauchen wieder, ja gut, das ist Final, Alter. Wir brauchen wieder Meat Shield. Das ist Finale, ja. Kein Rastafarian Targaryen. Mhm. Nein, oder? Oh ja. Haben wir nicht gedacht, dass der dass der noch lebt. Der hat die Pistolen zusammengefetzt. Der war. Fuck, ja! Shit! Jetzt hab ich bald keine Muni mehr. Da liegt die Pistole am Schalter. Nein, die hat er nämlich zusammengefetzt. Die hat er zusammengefetzt. Ach schon? Ja. Ja. Alle, die sind noch da links, genau. Da eine? Genau. Katana und links eine. Oh fuck. Oh fuck, okay. Aber mit dem Katana ist halt schwierig, ne? Nein, schau, die haben keine Schusswaffen mehr. Ja, aber. Ja, schneid ihm den Schädel auf. Ja, genau. Wie viel? Ja, shit, jetzt bin ich hängen geblieben bei der Wand. Ganz schwierig. Ja, reicht das nicht mehr? Nein. Aber ja gut, wir sind am Ende. Also. Warte, kommt noch. Ja, du bist aber jetzt. Kommt noch so ein Dings. Den erwisch ich nicht. Das ist aber eh schwer. Ja, ich find's so schwer, dass das Movement für die einschätzt. Du müsstest dich ein bisschen bewegen und dann weißt du, wo sie sind. Ja, eh, aber dann schießen sie halt wieder, ne? Das ist halt das Problem. Den, das ist ja schon wieder nur. Den ist das Meat Shield nur, oder? Für den, der was von rechts kommt. Genau, für den ist nur das Meat Shield nicht mehr. Der schießt. Weil er war jetzt da gestanden. So, 10 Kreuz. Links. Ja. Call me Daenerys Targaryen. Ui. Ja, oh, oh, jetzt aber hin. Dodge jetzt einfach lang genug. Alter, das kannst du nicht dodgen. Nein, das kannst du nicht mehr dodgen, Alter. Das war zu viel. Na, scheiße, du musst das halt wirklich genau treffen, sonst bist du tot. Weil dann auf einmal so viele Leute da stehen. Overwhelming. Aber ja, der Anfang ist ganz gut, den wir schaffen. Also, ich muss halt den, der da ums Eck rennt, den muss ich treffen. Ja, das war auch schlecht. So, Junge! Nein, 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 nein. Weiter links, weiter links. Da her! Ich glaub schon. Ja. Ja, da her. Ja. So was von. Nein! Nein, aber wenig, wenig. Ja, der hat anscheinend Speed drauf. Das ist ein bisschen. So, jetzt tauschen wir. Kannst du das? Ja, ich muss. Nein, er kann noch nicht tauschen. Ich muss halt wegschießen. Nein! Den erwischt. Ah, der rennt weg. Der verhungert. Okay, der, ja, scheiß auf Katana. Scheiß auf. Nein, 10! Nein, doch. Oh, okay. Yes. Den Katana Boy kannst du immer noch. Der hat keinen Stress. Ja, ja. Katana Boy. So, wow. Jetzt ist da, da links, links kommt einer und rechts kommt einer. Bleib hinter Pfosten. Der hat ein AK. Den linken da eher zusammen. Nein, nein, nein. Bleib so lang es geht. Ich würde gerne den linken das Katana draufschnalzen. Und dann mir seine Waffen schnappen und den rechten benutzen. Geh weiter nach links dafür. Genau so. Jawohl. Nein, jetzt ist die Waffe. Nein, zurückgehen! Wurscht, wir haben einen Feuerlöscher. Kein Problem. Jetzt ist die Waffe im Arsch. Wow! Ja, das ist schon noch. Jawohl. Easy game. Easy. Bleib beim Pfosten, genau. Bleib einen Schritt nach vorne und jetzt bring die zwei da vorne um. Ja, wenn ich sehen darf. Und Spray. Erst rein. Na, fuck! Falsche Taste. Sorry. I fucked up, I fucked up. Wo stehst du da? Ist wurscht. Ich hab keine Waffen. Ja, da vorne war. Hauen! Hauen! Kann ich nicht hauen! Nein. Wieso? Oh, fuck. Er ist zu weit weg. Meat Shield, Meat Shield! Bist du nach links? Nein, nach links, ja! Oh! Fuck! Katana-Sau! Geht schon. Hauen! Schlag ihn, schlag ihn und renn weiter. Renn weiter. Nein! Der schießt dann auf mich! Dann schieß ihm mit Katana drauf! Jetzt sei mal ruhig da. Die haben zwei Shotguns da. Was tust du? What the fuck? Ja, schieß die Katana! Schieß die Katana zusammen! Ja, noch einmal auf mich! Fuck, ja, fuck, guys. Jetzt, du hättest schon längst die Waffen da drüben, was du mitgehört hast. Ja, aber schau, das andere sind viel zu viele. Oh! Was? Das sind voll viel! Ich kann doch nicht hinter ins Eck rennen, die rennen von vorn drei Leute auf mich zu. Ja, aber da warst du ja hinterm Pfosten gewesen. Alter. Da war kein Pfosten, du hast gesagt, die sind hinter ins Eck rennen. Nein, nicht ins Eck. Du sollst die Katana mal treffen. Das sind viel zu viele Leute, das ist unschaffbar. Das ist schaffbar. Nur weil du Wodka hast, Grey Goose. Ja. So, aber jetzt. Nein, das war nicht so viel. Oh! Wow! Faggot! Schaut gut aus. Ja, aber schön. So. Jetzt lernen wir im letzten Level lernen wir spielen. Ja. Out of Ammo, okay. Der ist mir ein Dorn im Auge. Den erwischt er nicht. Den erwischt er. Aber ich kann ihn getroffen nehmen. Der fliegt weit. Von wo jetzt? Oh, ja, genau. Rastafarian. Da hat er nicht geschossen. Targaryen. Was? Da kommt der Samurai. Der sliced die gleich, gell? Ja, weiß ich nicht. Der sliced die gleich. Der Hund! Das schaut aus wie der Slawi, wenn er Fußball spielt. Ja, Mann! Schau, ich hab den Pfeil übrigens erwischt, ne? Ja, jetzt riechst du das leider nicht. Oh, in die Du hast kein Ammo mehr. Ja. Alter, das Schwein, hast du das gesehen, wie der getatscht hat? Hau dich da her, hau dich da her. Ja, aber. Oh, fuck, links! Vor allem wieder hier. Fuck! Katana? Und links! Der nicht, nicht den Katana, sind wir hin. Wir sind hin. Wir sind hin. Okay, wir sind hin. Na. Shit, das war. Ja, das gibt's ja nicht. Ja, das ist schon fies. Das ist voll schwer. Das ist sau schwer. Ich fühl mich ein bissel wie bei Hotline Miami, muss ich sagen. Nein, du Scheiß, Arschloch! Weil wenn wir die Runde jetzt gewinnen, würde ich so belohnt. Ja, aber der scheiß Mann, der droppt die Waffen immer anders. Das hat sich ein Stamperl vom Jameson verdient, oder? Alter, ja, auf das hätt ich, da hätt ich Bock drauf. Ja, da musst du aber gewinnen, Meister, Mann. Okay. Ah, so ist Mit Schild! Der hat sich selber. Hast du alle, hast du alle, hast du alle die Schrot? Bam! Genau. Die Schrot ist geschissen auf der. Geh, geh, geh. Nein, überhaupt nicht. Du hast eh kaum Distanz. Ja, aber das breakt durch, das breakt durch. Ja, zweimal durch. Zweimal. Ja, schon easy. Ganz weiter. Ja, aber mehr Flieger. Genau, easy. Weg ist er. Okay. So, du hast keinen Schuss mehr. Ich hab keinen Schuss mehr. Entweder die Pistolen oder die Pfeile. Ja, alles schießen, alles schießen. Ja, links kommt einer, rechts kommt einer, beide haben Waffen. Ja, dann schießt er dann die Kraken in die Der linke ist weiter weg, glaub ich. Das heißt, wenn ich nach rechts gehe, kann ich ihn vielleicht da oder da. Das glaub ich, nein, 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 nein. Da hast du keine Deckung. Hol den linken, hol den linken. Ja, aber den triff ich nicht mit der Waffe. Ja, sicher triffst du den. Sehr gefährlich. Ah, schau. Pistolen hat er nicht mehr. Bleib doch bei den Waffen! Warum? Ich brauch Waffen, Junge! Der duscht da. Oh, ja, super. Ich hab keine Ahnung, Junge. Weil wir müssen ja jedes zweite Level ausmachen, wenn du das schaffst. Das mit James steht noch, gell? Nein! Das steht noch, ja, das steht noch. Ja, du stehst nicht mehr lang. Schau den Mongo an, der schießt den. Der hat sich selber getroffen, aus der Hand geschossen. Nein, er hat einen Pfeil lustig geschossen. Nein, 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 ja, genau, genau so. Links. Nein, tut mir leid. You're out. Oh, fuck, da kommt, da kommt schon wieder einer. Katana-Jüngling von links. Das gibt's ja nicht. Katana-Jüngling von links. Nein, der hat keinen Katana. Ja, pass auf jetzt. Schaut aus wie ein Slawi. Nein, er hat eine Waffe, er hat eine Pistole. Oder? Ja, aber der hinten, der rechte, der erste, der schießt als Erster. Der links hat's noch so unten, das heißt, der braucht einen Eichel. Der da hinten hat grad geschossen, da ist der Schuss. Auf was geh ich jetzt? Also hat der grad geschossen, gell? So, ja, genau. Glaub ich, bin, glaub ich, bei der Mauser gekommen. Weil wenn's nix, langsam, langsam. Nein, wenn's nix macht, schau mal. Ja, okay, langsam. Ja, okay, wo geht's hin, Jungs? Links? Links. Ja, nach links. Schmeiß die Waffen. Und dem haust du auf den Schädel. Oh, und das verhangen, das ist das Problem. Ich schaff's trotzdem. Und dann den, oh, bleib hinter dem Pfosten, bleib hinter dem Pfosten. Schieß den Typen. Genau. Und dann beschäftig dich mit dem, was rechts kommen. Da haben wir vier, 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 vier. Oh fuck, das ist fies. Das ist fies, bist du deppert. Oh! Damn it! Ich hab die Kugel erwischt. Ja. Sehr schön. Ich warte die ganze Zeit drauf, dass der scheiß Switch to the Core kommt. Ah, es dauert noch, ja. Ah! Komm jetzt! Fuck you! Der hat eine Waffe, also ein Rifle. Ah, genau, geht's zu. Nee, mit den Fäusten. Finish it! Return to the core! Komm, ich muss zum Core. Ja! Oh, ja. Der hat jetzt den Whisky. Kriegst du den Whisky, kriegst du den Whisky. Jetzt kriegst du den Whisky. Ah, aber es kommt nur ein Level, glaub ich. Bevor wir fertig sind. Circa 99, oder? So richtig. BM. Mhm. Nein! Fuck, aber das war eh schon stark, Alter. Ja, das schafft das wirklich, die Sau. Aber allem in allem, finde ich, hat das Spiel nicht so stark gewirkt. Ganz ehrlich. Ja. Was tust du? Ich hab nix gemacht. Ja, du haust jetzt in jeden rein und bringst ihn um. Achso, ich schau nur mit der Maus. Okay, aber ich bin der Core, ich kann alle ficken. Ja, das ist dasselbe Level, wo wir gerade waren, ne? Ja, ja, das ist genau das. Aber ich bin der Core und ich kann jetzt jeden reinhauen und voll gönnen. Ja, gönnst du. Schau das an. Geht schon mal einen fetten Combo. Weiter geht's. Ja, aber sie automatisch wieder zurückgekommen. Ja, du musst schnell sein. Hau mit, hau mit, hau mit. Ja. Jetzt geht auch nicht. You Ah, still weak. Okay, das glaub ich net. Ja, gut, so. Eben net. Hast du gesehen, wie ich grad gemerkt hab, Alter? Ach so, scheiße, wir sind in der Gefängniszelle. Nein, schon wieder. Stimmt. Stimmt. Was ist denn das für Matrix? Ah, da war wieder gut da. Ja, eh, aber da war's ja nicht. Doch. Du warst angelaufen. Nein, da war's frisch. Junge! Ich weiß nicht. Da war genau dasselbe und da sind wir ewig lang einen geraden Gang entlang gerannt. Genau mit so einer geschissenen. Was? Something is holding me back, oder was? Ich weiß nicht. Ja, fetz durch die Tür durch. Ich kann nicht durchfetzen. Du machst das ja free. Hau drauf. Kann nicht hauen. Hey. Danke. Machst du gut, irgendwo noch. Was ist denn das? Ah, ja. So, und wir sehen das Licht am Ende des Tunnels. Also das ist schon mal was. Das heißt, wir sterben endlich? Nein. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich war das Ganze gerade so ein Kampf gegen Krebs oder so. Ja. Red Nose-Kampagne. My mind's telling me no. My body is saying yes. Na, jetzt schon. Set your mind free. Yes. Ah! Wisst ihr, wo wir sind? Ah, jetzt erschießen wir uns wieder selber, oder was? Wo sind wir, Jungs? Ah, wo sind wir nämlich? Was? Haust du drauf? Haust du drauf? Hey, das sind fünf Bildschirme. Keep it. Keep it. Der schießt die Bildschirme. Ich will mich nicht erschießen. Nein, der schießt den Bildschirm. Oh, schau. Voll daneben. No. No. Nein, das darf man nicht. Wir müssen uns selber erschießen. Nein, in Arsch. Es geht nicht, da steht keep it. In Arsch. In Arsch, das ist 1 Million Euro. Aim for the head. Auf die Brille, auf die Brille, Virtual Reality. Nein, aim for the head. Nein! Auf die Brille. Er schießt den Kopf. No, no. Probier die Brotze. No, no, no. Es geht nicht. Probier den Schwanz. Es ist sicher der Schwanz. Es steht Ja, for the head. Der Schwanz. Ja, aber da komm ich nicht rum. Ja, das ist jetzt. Okay. No! Ja, das ist super hot, super hot. It's super hot. Yes, Endless Mode unlocked. Okay. So hat er verstanden, oder? Kann man das gleich machen? Hot. Okay. Hot. Jetzt wird's rot. Hand over control. Hand over control. Okay. Ich wollte mir notieren das. Das wollen wir. Jetzt durch. Ja, voll cool! Das war das geilste Spiel ever, Alter. Das war schon ziemlich cool, ja? Ja, voll! Das hat auf jeden Fall viel Spaß gemacht, glaub ich. Na ja, gut, jetzt brauchen wir noch Finish Line. Händchen. Super hot. Ja, super hot. Eigentlich erst nur mit super hot aufhören. Nein, du das nicht, Escape drucken. Jetzt haben wir die End Credits übersprungen. Ja, pass auf, jetzt kommt nämlich noch was. Jetzt kommt der Shit nach den End Credits. Wir sind dann kein Marvel-Film, Hans. Ja. Und einer von uns. So schaut aus. One of us, one of us, one of us. We need more, we need more. Give us weed, give us your fingers, give us your friends. Super. Ja, jetzt. Das Geilste ist ja, dass nämlich bei Steam wirklich die ganze Zeit auf Steam bei den Kommentaren und Bewertungen steht wirklich überall: It's the most innovative shooter ever. Voll geil. Wie geil! Do not say too much. Do not reveal the nature of the system. Oh, ist das cool. Fuck the system, break the silence. Oh, ist das gut. Das ist echt gut. Oh no, congratulations, Hans. You're now. Danke. Cool. Ja, das war klar. Das hat wahrscheinlich so einen Survival-Mode, ja, wahrscheinlich, aber wo es unendlich ist. Dass du nur beim Chor bist, du nicht putzen musst. So arcade-mäßig, oder? Ja, wahrscheinlich, ja. Ich find's geil, weil bei Steam steht, Kürzester Kram. Steam stehen wirklich alle: The most innovative shooter ever. Ja. Ich will nur more Players sehen. Nice. Und was das Esc? Ist das in dem Zettel? Na gut, Leute, das war das erste Spiel, das wir durchgespielt haben. Ey. Es war super hot, wir sind super hot. Es war wirklich super hot. Turbo-Bier. War super hot. Ja. Ja, jetzt trinken wir Bier. Jetzt krieg ich mal mein Jameson. Ja, jetzt kriegt er mein Jameson. Jetzt krieg ich mein Jameson, okay. Vielleicht gibt's nachher noch ein Turbo-Bier, wenn ja, dann kommt das auch noch ins Video dazu, wenn nicht, dann halt nicht. Turbo-Bier. Ansonsten, das war super hot. Und das war super hot und wir haben's endlich einmal geschafft, Brack mit Havis ein Spiel fertig zu schaffen. Ja. Das ist ja schon mal was. Danke. Das können wir uns schon selber abfeiern. Ja, ist das schön. Oh, ist das schön. So, und wir sind draußen, weil jetzt reicht's uns. Sag mal, Uni. Was soll ich sagen? Passt schon. Nein, warte, warte, ja.